dafür, dass du dir Zeit genommen hast für uns in das Interview. Von dir als Gelbe Weste würden wir gerne wissen, wie du auf die Bewegung der Gelbwesten aufmerksam geworden bist. Wie hast du davon gehört? Also ich war nicht da an Bewegung. Ich war nicht da am November. Ich bin gekommen im Dezember. Und am Anfang habe ich, wie alle Leute am Fernsehen, also ich habe kein Fernsehen, aber im Radio gehört, oh ja, die sind rassistisch und so, und das ist alles zusammengemischt und so. Also ich habe gewartet und ich war, ja, ich hatte viel Misstrauen. Ja. Und dann wurde es klar, dass es sich um eine soziale Bewegung handelte. Und also persönlich für mich, das war eine Sendung von Mediapart in YouTube, die ich angeguckt habe, und ich habe gesehen, also die Sendung war sehr gut und auch sehr klar über die Bewegung. Und, aber ich erinnere mich, also ich fühle mich links, ich war immer links, und ich war zum Beispiel in die feministische Demo am 25. November gegen die Gewalt gegen Frauen. Und gegen Gewalt gegen Frauen, und ich erinnere mich dann, dass an diesem Zeitpunkt es gab auch die Gelbwesten-Demo am gleichen Tag, und die Frauen, die die Demo veranstaltet haben, haben gesagt, ja, wir müssen warten, weil sonst werden wir die Gelbwesten-Demo treffen, und das wollen wir absolut nicht. Und ich erinnere mich, dass an diesem Zeitpunkt, ich habe gleich gedacht, ja, ich wollte auch nicht mit dieser Bewegung gemischt werden, also an diesem Zeitpunkt noch am November. Und aber auch eine Woche danach, ja, ich hatte die Sendung gesehen, und es wurde mir klar, dass es sich um eine ganz andere Bewegung handelte. Und ich war dort, aber ich muss sagen, dass am Anfang ich war sehr missvertraulich, weil ja, es wurde immer gesagt, dass es gibt Faschisten drin, es gibt die Rassemblement National und so. Und ich war dort, und ich habe geguckt, es gab viele Fahnen, viele Frankreichs-Fahnen. Und ich muss sagen, als linke Person in die Demo, wo ich gehe, es gibt eher rote Fahnen und nicht Frankreichs Fahne. Und ja, also ich habe mir gedacht, vielleicht da sind Leute aus der Rassemblement National vielleicht, und ich war misstrauisch, und ich bin dort gegangen, und es gab auch, das war eine andere Sache, die mich ganz am Anfang ein bisschen erschreckt hat. Das war das Song, also die la Marseillaise, die immer wieder gesungen wurde. Und als linke Person, ich bin eher, ich singe lieber die International, ja, auch in Deutsch, auch auf Deutsch. Und das war für mich, das ist nicht mein Ding. Aber wir müssen sagen, dass in Frankreich zum Beispiel die Partei La France Insoumise, die früher die International gesungen hat, jetzt die International singt. Also das ist etwas, was passiert ist in dieser Partei, die trotzdem links ist. Ich war dort, und ich habe einfach bemerkt, dass diese Fahne und auch diese Song, das ist eher eine Anspielung an die Revolution, an die französische Revolution. Und das hat nichts mit Nationalismus zu tun, sondern das ist wirklich eine Anspielung darauf. Es wird gesagt, es wird gemeint, wir werden die französische Revolution weitermachen und wirklich beenden, weil die wurde nicht komplett gemacht.
Also ich war dort und wie ich davon gehört, ich meine, im Dezember, ich glaube, niemand in Frankreich hatte nicht davon gehört. Ja, das war überall in die Medien. Also die Medien haben sowieso ganz am Anfang, vor der 17. November, die Medien haben viel darüber berichtet. Bevor. Weil die Medien hatten damals noch die Idee, es ist noch eine Bewegung über die Preise, das ist nicht eine soziale Bewegung, ja, das ist gegen die Steuer, und also eher etwas möglicherweise liberal, ja. Und deswegen haben sie viele Werbung für die Bewegung ganz am Anfang gemacht, eigentlich. Aber danach, die Medien haben das ganz anders behandelt. Ja. Haben die Medien hinterher oder jetzt aktuell, wird die Bewegung rechts dargestellt, um die Bewegung klein zu halten? Oder wird einfach weniger berichtet? Also es wurde immer versucht, ja, das rechts zu zeigen. Aber ganz am Anfang, es gab auch schlimme Sachen. Also es gab mal, ich werde nicht sagen, alles war immer super in der Bewegung. Es gab ab und zu mal manche Sachen, zum Beispiel es gab eine Episode, Migranten wurden denunziert von einer Gruppe von Gelbwesten. Aber das war etwas, was lokal passiert ist und nicht etwas, die ganze Bewegung widerspiegelte. Und das war ganz am Anfang, ich glaube ganz am Anfang, es gab sowieso einen Streit, ja, es war, dass es Parteien waren wie die Rassemblement National, die auch daneben standen und die auch versucht haben, die Bewegung zu nehmen und die haben auch die Bewegung unterstützt, also die Front National. Und, das ist wahr, ja, das war ganz komisch, weil sehr verschiedene Leute waren unterstützt die Bewegung. Und also die Medien haben sehr schnell gesagt, die sind Faschisten, Rassisten, gegen Schwulen und so weiter und so fort. Also in der Bewegung, ich habe gesehen, das war nicht so. Ja, alle die Schlagwörter waren, ja, ich würde sagen eher links. Ja, das war für bessere eine bessere Leben, soziale Schlagwörter und auch Schlagwörter für eine bessere Demokratie. Und zwar eine direkte Demokratie, also gegen dieses System, wo wir Leute haben, die gewählt werden und die danach machen alles, was sie wollen und gar nicht, was die Bevölkerung will. Und die Gelbwesten sind wirklich gegen sowas. Ja, wir haben keinen Führer, ja, wir haben keine Person, die da ist, um uns zu vertreten. Das haben wir nicht. Also es gibt natürlich, also die Medien haben natürlich immer versucht, Vertreter zu haben, ja, und die haben selbst eigentlich Vertreter genannt, ja, gewählt sozusagen, und manche Vertreter am Anfang waren wirklich komische Leute, manchmal rechtsextremistische Leute. Zum Beispiel, es gab einmal einen Mann, der wurde immer wieder und wieder interviewt in allen Medien. Welcher Name? Also, er war immer interviewt und er war von der Rassemblement National, ja, und immer, er sprach im Namen der Gelbwesten, immer der gleiche Typ, also es gab auch eine andere Frau, dieser Typ, Benjamin Cauchy, ja, das ist sein Name, heute, also niemand weiß, was er macht, also
Und es gab auch eine Frau, also diese Frau hatte eine Rolle gespielt, weil sie hatte eine Video gemacht, ja, und die war so, ihre Ideen waren so auch nicht sehr, nicht sehr klar. Sie wurde vereinbart. Also wenn Macron seine Rede gehalten hat im Dezember, als gesagt hat, er würde die Mindestlohn erhöhen. Also er hat das nicht gemacht, aber er hat gesagt, er würde es tun. Diese Frau zum Beispiel hat gesagt, ist okay. Und also deswegen diese Leute, die ganz am Anfang immer und wieder in die Medien waren, heute die sind total, also die haben überhaupt keine Kredibilität. Ich weiß nicht, ob es das Wort gibt. Kredibilität, nein. Die haben keine Unterstützung in der Bewegung. Die sind niemand, ja. Und es wurde auch andere Leute, die die Medien immer wieder interviewt haben, die, ich würde sagen, die ein besseres Bild der Bewegung geben. Also es gibt natürlich die Frau, die die Petition am Anfang geschrieben hat. Es gibt zwei Männer, also der Mann, der das Ganze organisiert hat, der LKW-Führer, also der LKW-Fahrer, das ist Eric Drouet, der hatte sogar Probleme, ja, der ist in einer Sendung, in einer Fernsehsendung, man hat ihn gefragt, was wollt ihr, wohin wollt ihr gehen? Ja, wir wollen zur Regierung gehen, ja, wirklich gehen und die Medien haben so ihm vorgestellt, als ob er würde eine Coup d'État machen. Coup d'État sagt man, oder? Coup d'État? Coup d'État, nein. Oh. Ich dachte, als ob er würde, ja, einfach also die Macht nehmen. Gewalttätig die Macht nehmen, ja, und ja, der hatte Probleme. Es gab auch einen rothaarigen Mann, der viele Videos und Live macht. Der heißt Maxime Nicole. Er war manchmal, also es gibt manche Leute im Internet oder so, die glauben, dass die Welt wird regiert von Konspirationen. Ja. Und dieser Mann, der wurde ab und zu, der war nicht immer wirklich sehr klar mit dieser Konspirationstheorie. Und es gibt der letzte, wenn ich niemand vergesse, der immer wieder in die Medien war und die eigentlich wirklich Leute aus der Bewegung widerspiegeln. Ja, es gab auch Jérôme Rodriguez, der ein Auge verloren hat. Und er wurde wirklich bekannt nach dieser Verletzung. Und wirklich ich habe noch eine andere vergessen. Und es gibt auch einen Anwalt, aber der ist, François Boulot, ja genau, der sehr gut spricht, ja, das ist auch ja seine Arbeit, ja. Und wenn diese Leute in der Medien sprechen, das ist eigentlich, die spiegeln eigentlich ziemlich gut die Bewegung, ich würde sagen, ja. Aber die Bewegung hat auch versucht, sich zu organisieren, und zwar demokratisch. Also diese Leute, die ich gerade genannt habe, wir haben sie gar nicht gewählt und deswegen, die vertreten uns nicht, ja.
Also ich habe nichts dagegen, wenn sie reden und ihre eigene Meinung sagen, wie ich das gerade mache, ja, aber die vertreten uns nicht. Aber wir haben versucht, uns zu organisieren. Wir machen große Treffen in unsere Städte, also da, wo wir sind, ja. Und wir haben auch versucht, alle Orten zu verbinden. Und wir haben eine Sammlung von der Sammlung, eine Versammlung von der Versammlung organisiert in Commercy, eine kleine Stadt in Ostfrankreich, und in Saint-Nazaire, eine andere Stadt. Und das war wirklich die Versuchung, uns politisch zu organisieren. Aber wenn ich sage politisch, also die Gelbwesten mögen das Wort nicht, weil politisch für viele Gelbwesten meint ja die Politiker, ja. Aber politisch, die Politik heißt nicht die Politiker, ja, die Politiker machen, also haben das Wort ein bisschen verdreht. Ja. Und wir versuchen uns politisch zu organisieren und wir haben verschiedene Reden gemacht, also von dieser Versammlung. Die erste Rede, l'appel de Commercy zum Beispiel, ist in YouTube zum Beispiel, und in dieser Rede wir sagen, also wir haben über Faschisten, Rassismus gesprochen, wir sagen zum Beispiel in dieser Rede, dass wir wollen gleiche soziale Rechte, egal ob Französisch oder Ausländer. Das haben wir gesagt in dieser Appell. Also, und ich habe vergessen die Frage, aber vielleicht habe ich schon geantwortet. Ja, die Medien, ja. Ja, und die Medien haben immer wieder versucht, uns zu kritisieren und falsch darzustellen. Sie haben gesagt, wir sind Faschisten, wir sind antisemitisch. Und ja, das haben sie gesagt. Also einmal, es gab einen Gelbwesten, der war im U-Bahn und der hat Scheiß geredet. Ja, also das war ein Rassist, ein Antisemit. Und es wurde gesagt, oh, alle Gelbwesten sind rassistisch, weil ein Typ in U-Bahn hat schlecht geredet. Und sie haben gesagt, wir sind gewalttätig, wir sind, also alles, ich vergesse vielleicht Sachen, weil jede Woche es gab etwas. Jede Woche es wurde etwas geschafft, ja, in den Medien, es wurde etwas gesagt und die ganzen Medien immer wieder das Gleiche, also haben immer wieder das Gleiche geredet und alles verdreht. Aber die Gewalt gegen die Gelbwesten, es gab kein Wort darüber, kein Wort. Und wirklich ein Blackout total. Und im Dezember die Gewerkschaften haben sogar einen Brief geschrieben, einen Text geschrieben. Und in diesem Text sie kritisieren die Gelbwesten und sie sagen, wir treiben Gewalt, wir sind gewalttätig, und sie fordern, dass wir stoppen mit der Gewalt. Im Dezember und in dieser Zeit, es gab schon, also wir Gelbwesten haben also wir hatten keine große Verletzung gemacht, aber wir haben, also ich nicht, aber manche Gelbwesten haben Sachen kaputt gemacht, aber die leben nicht, die Laden geben nicht. Das sind Sachen, das ist, also
wirklich nicht so schlimm wie Leben. Aber im Dezember es gab schon viele Verletzungen, die gemacht wurden, also nicht von der Polizei, sondern nicht von der Gelbwesten, sondern von der Polizei. Und sie hatten schon Augen verletzt, Hände verletzt. Es gab auch sogar schon eine tote Dame, die verletzt wurde, nur weil, also sie war nicht einmal in der Demo, sondern sie war am Fenster und sie wollten sie wollten nur das Fenster schließen. Genau, sich schützen von der Gewalt der Polizei. Aber sie hat trotzdem was bekommen und sie ist tot. Und sie hat 80 Jahre alt. Und als der Präsident Macron seine erste Rede gehalten hat, hatte überhaupt kein Wort über die Gewalt. Als ob es wäre nichts passiert, ja, wirklich nichts. Aber hat angefangen und hat viel gesprochen über die Gewalt der gelben Westen. Und kein Wort über die Gewalt, die wirklich Verletzungen verursacht hat und eine tote Person. Und im Dezember die Gewerkschaften, alle Gewerkschaften in Frankreich, das heißt also CFDT, CGT und so weiter und so fort, aber nicht die Gewerkschaft Süd Solidär nicht, aber alle die anderen Gewerkschaften, die haben einen Text unterschrieben und in diesem Text es wird gesagt, dass sie kritisieren die Gewalt der Gelbwesten, also unsere Gewalt, ja. Und kein Wort über die Gewalt der Polizei, die schon Verletzte und Tote gemacht hatte. Also das ist wirklich sehr schlimm und ich bin wirklich genervt, weil es gab, vor allem gegen die CGT, weil von aller dieser Gewerkschaft, das ist die linke Gewerkschaft, von all dieser Gewerkschaft, die unterschrieben haben. Also natürlich die Anarchisten, die CNT hat auch nicht unterschrieben, ich habe vergessen auch nicht. Und die CGT, die hatte ihre Meeting vor ein paar Wochen. Und der Präsident von der CGT wurde wieder einmal gewählt, Martinez. Und das ist wirklich unmöglich. Ja. Du hast gerade schon die Forderungen erwähnt, dass es soziale Forderungen sind. Was hältst du persönlich vor den Forderungen und was wünschst du dir noch für die Bewegung? Also, meine persönliche Wahl ist das, ich würde gerne eine perfekte Gesellschaft haben, ja, und das heißt sozial perfekt, ja, das heißt, also ich bin marxistisch und also keine Klasse mehr. Was die Demokratie angeht, ich würde auch eine perfekte Gesellschaft haben. Das heißt, dass alle Leute wirklich entscheiden alles. Also die gesamte Bevölkerung und nicht eine Clique von Leuten, die gewählt werden, aber die danach machen, was die großen Firmen wollen, was Macron macht. Und die Großreichen. Die Forderungen, die aufgestellt wurden, bist du damit so einverstanden? Findest du die Forderung gut? Welche? Von der Versammlung der Versammlung? Genau. Ja, natürlich. Also ich war dort. Ich war nicht in Commercy, ich war in Saint-Nazaire. Und ich habe auch darum gekämpft. Ja, ich bin froh, wie in der zweiten, also in Saint-Nazaire, wir haben entschieden, wir wollen die Mindestlohn erhöhen und les aides sociales, die soziale Hilfe erhöhen auch, ja.
Und wir wollen, wir sind bewusst, haben wir geschrieben, wir sind bewusst, dass alles, was wir wollen, braucht auch, dass wir aus der Kapitalismus gehen. Also das wurde sogar eine antikapitalistische Forderung in dieses zweite Appell von der Gilets jaunes, l'Appel de Saint-Nazaire. Es wird ganz klar geschrieben. Und ich habe darüber gekämpft, ja, ich war dort und ja, ich bin froh. Aber ich muss zugeben, dass was wir in Saint-Nazaire gemacht haben, ja, das ist vielleicht nicht die ganze Bewegung. Also zum Beispiel in meiner Region, es wurde sehr wenig Leute, die dort gegangen sind. Also das ist besser als Commercy, das heißt mehr Gelbwesten sind dort gekommen. Vielleicht werden wir noch mehr in den nächsten Treffen. Aber ich bin mir bewusst, die ganze Bewegung ist noch nicht wirklich ich denke, wir sind noch nicht die Stimme, also wir wurden dort in dieser Versammlung noch nicht die Stimme der ganzen Bewegung. Vielleicht mehr Leute aus der Städte als aus der Vororte und die Bewegung ist vor allem in der Vororte. Also auch die Leute, die dort gegangen sind, das sind Leute, die sehr oft, die schon mal politisch aktiv waren, also die schon mal sowas alles kennen und also das war vielleicht nicht ein Spiegel, also etwas, was die Bewegung wirklich gespiegelt hat, ja. Aber ich denke, das ist sehr schwierig, dagegen zu gehen, ja. Also wirklich, das ist wirklich schwierig. Aber also deswegen, ich würde nicht sagen, das ist wirklich, was die Bewegung war. Das ist ein Teil, was die Bewegung war. Aber die Sache mit dem Kapitalismus, wenn wir in die Demo gehen, wir hören immer wieder, und nicht am Anfang, aber wir hören immer wieder Antikapitalismus. Ja? Also das können wir hören, dass die Bewegung auch das will. Wie sieht dein Aktivismus aktuell aus? Also aktuell, ich hatte Arbeit persönlich und ich habe eine Pause gemacht. Ich kann nur sagen, dass ich da war ab Dezember, dass ich sehr aktiv war im Sinne, dass ich nicht nur in der Demo war, sondern auch in diese wöchentliche Versammlung und auch andere Aktionen, was wir gemacht haben. Wir haben verschiedene Art von Aktionen gemacht, zum Beispiel viele Sachen, also wirklich, es gibt Blockade. Jede Woche wurde Blockade gemacht. Am Kreisverkehr zum Beispiel, meinst du? Nein. Ich spreche über wirklich Wirtschaftsblockade, das Raffinerie, Laden, also wirklich wirtschaftliche Blockade. Jede Woche, also da wo ich war, es wurde jede Woche veranstaltet. Und ich spreche in der Vergangenheit, aber ich habe auch jetzt vor einer Stunde gehört, jemand, der, ja, ich werde nicht darüber reden, aber der spricht wieder darüber. Und also es geht auch weiter. Und was wir gemacht haben, ja, wir zum Beispiel, wir machen Flugblätter, ja, wir verteilen das vor Arbeitslosenamt zum Beispiel. Wir machen auch, wir gehen in der Straße, da wo es Penner, also Obdachlose, danke, gibt. Und also viele Sachen werden
gemacht wird. Also in dieser Versammlung, wir gehen dort und wir fragen, ja, welches Vorschlag sind da und ich schlage vor, wir machen das, wer ist dabei, ich und wir machen das. Es ist immer das Gleiche. Also wir haben auch versucht, eine Arbeit in Richtung der Firmen zu machen. Wir sind gegangen also vor große Firmen, also Autobahnfirmen mit vielen Leuten und so, aber es wurde verteilt, aber nichts ist passiert zurzeit. Aber die Gelbwesten, wir können wirklich, es kann wirklich nicht vorgeworfen werden, dass die Gelbwesten nicht versucht haben, zum Beispiel einen Generalstreik anzuleiten, weil die haben wirklich das versucht. Wir haben das versucht. Zum Beispiel diese Figuren, diese Gelbwesten-Figuren, worüber ich gerade gesprochen habe, also der Anwalt François Boulot hat zum Beispiel einen Appell, der hat einen Generalstreik angeboten. Wir alle haben das gemacht, wir haben Flug verteilt, in der Arbeitsplätze auch und so weiter und so fort am 5. Februar. Und wirklich, wir haben das versucht, es gab nicht viele Leute, also das war keine Generalstreik, leider, wirklich nicht. Weil es gab sogar die U-Bahn, also nichts wurde blockiert. Die CGT hat nur für einen Tag dieses Generalstreik nur für einen Tag angesetzt. Danke. Und sonst nichts. Und sie hat nicht wirklich versucht, also die CGT, ich meine, diese Gewerkschaft hat wirklich nicht versucht, wirklich zu mobilisieren. Die sind nicht dort am Samstag, ja, die sind nicht dort. Und wir Gelbwesten haben wirklich versucht. Das Problem auch ist, dass wir Gelbwesten kommen aus der Vororte. Das sind viele aus der Vororte, habe ich gerade gesagt, aber es gibt auch Gelbwesten in der Stadt. Ich bin ein Gelbwesten in der Stadt, aus der Stadt, eine große Stadt. Es gibt, also die Soziologie der Gelbwesten ist das sind Leute, die arbeiten in kleine Unternehmen, die in der Prekarität sind. Prekarität ist okay? Nee. Ja, wenn etwas prekär ist, also in Schwierigkeiten stecken quasi. Ja, also eine Arbeit, die zum Beispiel nur für 3 Monate ist oder so, also keine... oder Leute, die selbst einen Laden haben, ein Geschäft, ein kleines Geschäft haben mit vielen Schwierigkeiten und so weiter. Oder Leute, die arbeitslos sind. Also in meiner Versammlung es gibt viele Arbeitslose, die viele Zeit haben natürlich und die sehr, sehr aktiv sind, wirklich. Das heißt, das sind Leute, die fast jeden Tag etwas machen, wirklich. Heute noch jetzt, ja. Also, und aber die Soziologie von dieser Bewegung, das ist so, dass das sind gerade Leute, die am wenigsten Streik machen können. Das ist das Problem. Aber wir haben versucht, wirklich, und das Problem ist, dass die Gewerkschaften haben nicht ihre Rolle gespielt und vielleicht auch es muss noch mehr Zeit geben, damit wir Erfolg treffen können. Ich weiß nicht. Also für mich ist die Rolle der CGT wirklich schlimm. Wirklich schlimm. Du hast zu Anfang gesagt, du warst vorher auf der Straße gegen Frauengewalt.
Warst du sonst vorher politisch aktiv oder haben dich erst die gelben Westen motiviert, auf die Straße zu gehen? Ja, nee, ich war schon vorher politisch aktiv, aber ich muss sagen, in der letzten Jahren war ich nicht mehr politisch aktiv. Ab und zu ich ging mal zur Demo, aber ich war nicht politisch aktiv. Aber sonst war ich schon mal politisch aktiv. Also mein erstes Engagement war der Feminismus. Aber danach war ich auch aktiv gegen Rassismus und auch in einer trotzkistischen Partei. Was glaubst du, wohin entwickelt sich die Bewegung aktuell? Also, ja, wer hat diese Frage? Wer hat diese Antwort? Also etwas ist klar, die Sachen sind anders als früher. Ja? Und es gibt wirklich viele Leute, die noch immer jetzt total genervt sind. Und das Problem ist, dass wir werden uns am Leib die Repression ist gegen unsere Körper und es wird immer schlimm und immer wir werden gegast und jede Woche was wir gewonnen haben, ist nicht so groß. Also es gibt Kleinigkeiten, die wir gewonnen haben. Also was Macron gegeben hat im Dezember, la Prime pour l'Emploi, das hat eine Rolle gespielt, wirtschaftlich. Das heißt, also wir Gelbwesten, ich habe gesagt, wir machen Blockade und so weiter und so fort. Und das ist etwas, was die Ökonomie lähmt. Ja, natürlich, das ist das Ziel. Aber was Macron uns gegeben hat, die Prime pour l'Emploi, es wurde bewiesen, dass es die Ökonomie, das war wie eine Relance, das Wort gibt es nicht, Relance, das war wie eine die Ökonomie wurde angekurbelt. Genau, wie sagst du? Angekurbelt, positiv angekurbelt. Weil die Leute, die einen Prime pour l'Emploi bekommen, können konsumieren. Wenn sie konsumieren, mehr die Produktion kann, das ist das ist ein positives Kreislauf. Und das ist wegen uns. Weil Macron natürlich, das war gar nicht sein Programm, im Gegenteil, der ist liberal, also gar nicht keynésien, das war gar nicht sein Programm. Und dank die Gelbwesten, wir haben das gewonnen, das ist nicht sehr viel, aber das haben wir gewonnen, wirtschaftlich. Aber natürlich, was wir gewonnen haben, das ist eher mehr symbolisch, das ist unser Bewusstsein als Klasse, die Bewusstsein, wir sind zusammen, wir sprechen uns wieder, wir treffen uns, wir machen viele Sachen zusammen das hat auch, diese ganze Bewegung hat auch, das war wie eine Vorlesung, ein Kurs, eine Bildung für die Leute, die nur ein paar Monaten haben sie sehr viel gelernt. Ja? Und wir haben auch, ich glaube, wir haben auch der Bevölkerung gezeigt, dass die Polizei sind gefährlich, die sind gewalttätig. Das ist schlimm. Also die UNO kritisiert Frankreich und so weiter und so fort. Ich glaube, die Leute haben das kapiert. Es ist ihnen vielleicht scheißegal. Ich meine, die Leute, die wieder Macron gewählt haben, aber manche haben das kapiert. Also
Und weil Macron wurde, okay, 20% an der letzten Wahl, aber nur die Hälfte hat gewählt. Also das heißt, er hat nur ein Zehntel der Wahl, ein Zehntel. Das ist auch nicht viel. Ja, das sind nur die sehr große, die reichen Leute. Ja. Und ja, ich glaube auch, dass die Bevölkerung hat wirklich gesehen, dass die Medien wirklich gar nicht frei sind. Vor allem haben ja viele Menschen, die es vielleicht vorher auch nicht glauben wollten, gesehen, dass wir keine echte Demokratie haben und dass die Menschenrechte wirklich mit Füßen getreten werden und es keinen Aufschrei gibt, weder in den Medien noch von der UNO. Es wird ja nichts getan und die Polizei macht einfach weiter und auch die Macron-Regierung macht einfach weiter. Genau. Und die Regierung hat auch neuere Gesetze gemacht, damit wir immer weniger Rechte bekommen. Wir dürfen nicht mehr so in der Demo gehen, weil wir dürfen uns auch nicht schützen von der Gas. Und das ist wirklich schrecklich, wenn wir in diesem Gas, es gibt Poison. Gifte, ja. Und das kriegen wir immer und wir dürfen nicht einmal uns schützen. Und ja, wir dürfen nicht einmal demonstrieren. Also es gab Demonstrationenverbot. Also ja, wir sind genau wie alle diese Diktaturen, die wir ganz gerne belehren, wir als Demokratie, ja, Frankreich, das Land der Menschenrechte, und wir machen genau das Gleiche. Ja. Und ich glaube, ja, dass die Leute das kapiert haben. Ja. Das Problem nur ist, dass ich glaube, die Leute wissen, und auch wir haben auch die Leute wissen auch, sie haben wirklich bemerkt, dass die Macht wirklich nur die reichere Teil der Bevölkerung dient. Und wenn ich die reichere sage, das sind nicht einmal die 10%, aber nur die 1%. Und ich glaube, die Leute jetzt, sie wissen das. Das Problem ist, was können wir dagegen tun? Die Leute haben Angst, zur Demonstration zu gehen. Am Anfang es gab viele Rentner zum Beispiel. Es gab viele Rentner, die Gelbwesten waren, wirklich viele. Jetzt, die sind nicht mehr da und also, es gibt viel weniger und das ist normal, das sind alte Leute, sie wollen nicht verletzt werden, das ist ganz schlimm. In meiner Stadt, es gab einen Mann, der war behindert, in einem Rollstuhl, der war behindert und der Bullen, der hat ihm so... mit Gas ins Gesicht gesprüht. Ja, ja. Ja, da gibt es leider auch mehrere Bilder, ne? Wie die Leute auch trotz Rollstuhl weggetreten werden, aus dem Rollstuhl rausgeholt werden und so weiter. Also durch die Medien ging das leider nicht. In Deutschland nennen wir das Medienstille, dass wir durch die Medien leider nicht erfahren, was in Frankreich passiert, aber natürlich durch das Internet. Ja. Und für die Zukunft wird es auf jeden Fall gut sein und mit Sicherheit wertvoll sein, dass wir wissen, was wirklich in Frankreich passiert ist. Vor allem die Polizeigewalt natürlich. Hast du selber auch schon Erfahrungen gesammelt mit Polizeigewalt? Wurdest du selber angegriffen von der Polizei? Nee, ich wurde nicht selber angegriffen und ich habe schon mal die Polizei, also ich war weit. Es wurde mir gesagt, die sind gerade da, die prügeln jemanden, habe ich nicht gerade gut gesehen. Ja. Ja, erstmal Dankeschön für das Interview. Hast du zum Abschluss einen Appell an die deutschen Gelbwesten? Ja, ich glaube, das Problem, was die Gelbwesten wirklich versuchen zu lösen, das ist ein Problem, das auch in Deutschland natürlich da ist. Natürlich, ihr habt nicht Macron. Und es ist gut. Ich sage nicht, dass es super bei euch sind, aber es ist noch schlimmer bei uns. Aber ihr habt auch, ich glaube, ein
ein kapitalistisches System mit vielen Leuten, die unterdrückt werden und auch gerade viele Arbeiter bei euch sind die Sache auch gar nicht super. Mit die Hartz IV, ja, also ihr weißt das besser als ich. Und es wäre Zeit, dass diese Anfang von Revolution wirklich die ganze Europa sich verbreitet und dass wir die Leute an der Markt zeigen, was wir können als Klasse. Zusammen, weil zusammen wir sind stark. Und im Dezember, sie haben wirklich Angst gehabt im Dezember. Sie haben wirklich Angst gemacht. Die Macht hat Angst gemacht. Macron, der hatte ein Flugzeug, ein Helikopter ganz nah. Also der war gerade bereit wegzufliegen, wie Louis XVI damals in Varennes. Also es war schon schwierig für ihn und es ist noch möglich, die Sache zu ändern. Ich habe nicht über die Ökologie gesprochen, aber für die Gelbwesten-Ökologie ist auch sehr wichtig. Und zum Beispiel in Saint-Nazaire, es gab einen ganzen Appell über die Ökologie, das war geteilt gemacht und ich glaube, das ist eine ganz globale Sache. Wenn wir die Leute, also die diese Erbe jetzt, wenn die an der Markt sind, diese Leute, die an der Markt sind, nicht entfernen, die Menschheit wird nicht lange dauern. Also geht ihr zusammen mit Umwelt- und Klimaaktivisten auf die Straße? Pardon? Also ihr geht zusammen mit Umwelt- und Klimaaktivisten auf die Straße? Ja, das machen wir natürlich. Ja, wir machen immer, wir machen immer diese Konvergenz. Ja, das machen wir. Und für die Gelbwesten, das ist, also ganz am Anfang, wir waren gegen die Spritpreise. Ja, aber ganz am Anfang, es wurde klar, dass wir wollen nicht, dass im Namen der Ökologie kleine Leute immer mehr bezahlen müssen, sondern wir wollen, dass zum Beispiel die Kerosin, das Gas von Flugzeug. Kerosin. Ja, wir wollen zum Beispiel, dass die Kerosin eine Steuer darauf kommt. Ja, also reichere Leute nehmen die Flugzeug als nur das Auto. Ja, es gibt so viele Sachen, dass die Industrien gar nicht machen und die wirklich umweltschädlich sind, viel mehr als was die Bevölkerung macht. Und wir haben auch ökologische Forderungen, ja klar. Und ich habe nicht darüber gesprochen, aber ganz am Anfang der Bewegung, im November, es gab auch Forderungen aus der Bewegung. Also die Bewegung war nicht strukturiert, diese Forderungen sind gekommen von Facebook-Gruppen von Eric Drouet zum Beispiel, Maxime Nicole, Priscilla Ludowski, diese Leute, diese Figuren. Und daraus wurde eine Reihe von Forderungen veröffentlicht und auch ökologische Forderungen. Ja. Vielen Dank für deine Zeit und wir hoffen, dass wir das alles in Europa noch weiter verbreiten können, dass es weiter wächst. Tous ensemble. Ja. Vielen Dank. Bitte und schön. mach weiter so, lass dich nicht unterkriegen. Dankeschön. Danke. Merci beaucoup.